Zuschauer und Zuschauer von Marie und Mann. Heute bin ich wieder bei mit einem mega coolen Video. Heute sind wir hier mit einer etwas anderen Umgebung, aber heute geht es um Slime. Und zwar, wir sind hier auf meinem Dachboden, denn es könnte heute ziemlich dreckig werden. Und zwar werde ich heute einen Trend machen, also nachmachen sozusagen, der jetzt nicht der aktuellste ist oder so, denn ich habe hier ganz viele Luftballone und die werde ich dann zerplatzen, in die Schüssel tun, also mit dem, und danach wird hoffentlich ein Slime rauskommen, in der Hoffnung, dass ich alles gut dosiert habe. Habe ich das? Und zum Schutz habe ich auch diese Brillen, das ist eigentlich nur so als Scherz, aber jetzt, wo ich nachdenke, könnte es ziemlich nützlich sein. Aber egal, starten wir einfach mal. Und ja, also manche sind so pink und manche sind weiß und haben so Öhrchen. Wenn sie größer wären, dann wären sie Herzen. Aber beginnen wir mit dem Kleber. Und ich habe ziemlich Angst und ich hoffe, es platzt jetzt nicht alles. Let's go! Ich stelle jetzt einfach mal hier das auf. Ja, Leute, es ist nicht das, was ihr euch erwartet habt. Aber beim Kleber und bei den Glitzern mache ich halt so. Und ich habe wirklich keinen Bock, dass jetzt alles voller Kleber wird. Und deswegen machen wir einfach mal so. Leute, ich bin schon jetzt mega... Furzen auch noch. Mega dreckig. Aber ich würde sagen, machen wir weiter mit der Deko. Und zwar, da kommt jetzt eine Art Special. Nicht jetzt Special oder so, aber ich habe hier Glitzer 1. 1, umgekehrt 1. Und das ist so rotes Glitzer. Und Glitzer 2 ist so silbernes. Und deswegen war mein Plan, ich würfe jetzt und geraden Zahlen, Glitzer 2 und gerade Glitzer 1. Würfeln wir. Und 4. Ja, das coole Glitzer. Warte, guck mal. 4. Ja, das coole Glitzer. Ha, rotes, komisches Glitzer. Also Leute, jetzt, ich wage mich einfach. Ich habe Angst. Leute. Mir ist gerade aufgefallen, dass die Kamera nicht gefilmt hat, aber hier ist jetzt jede Menge Glitzer drin und ja, machen wir einfach weiter mit dem Natron. Hier ist das Natron drin. Jetzt schneiden wir hier zuerst etwas. Ich hab Angst. Oh mein Gott! Das ganze Natron ist durch. Sogar auf meine Zunge. Ja, jetzt rühren wir mal kräftig um. Das wird ein recht kleiner Slime. Ja, also umrühren. Jetzt kommt Lebensmittelfarbe, also hier steht's. Und ich habe mega Panik. Und ja, ich habe einfach nur Angst, dass jetzt alles gleich eingefärbt. Oh mein Gott! Denn unsere liebe Lebensmittelfarbe geht von den Händen mega schlecht ab. Und Leute, soll ich heute 3 Tage... Soll ich heute 3 Stunden duschen? Egal. Rühren wir einfach mal deprimiert um. Aber Leute, ich muss schon sagen, das Slime ist mega schön hellblau. Und jetzt die Kontaktlinsenlösung. Sie ist aufgeschnitten und jetzt... Oh mein Gott. Nein, sie ist reingeflogen. Egal, jetzt rühren wir mal und dann schauen wir, ob es slimet. Oh ja, Leute, es slimet. Oh. So, Leute, das Slime ist jetzt fertig. Es ist mini. Aber ja, es hat sich irgendwie viel mehr angefühlt, wenn ich ihn in den Ballon gefüllt habe. Ja. Schreibt mal eure Lieblingsfarbe unten in die Kommis. Lasst einen fetten Daumen hoch da und bis zum nächsten Mal. Bye.